Der Saint-Sebastian-Platz ist das Herzstück des Städtchens und stellt seit jeher den wichtigsten gesellschaftlichen Treffpunkt von Rakele dar. Auf dem Platz gibt es einen öffentlichen Brunnen, der in den ersten Jahren des 18. Jahrhunderts während des faschistischen Regimes gebaut wurde. Darauf ist der Stadtwappen der Gemeinde von Rakele mit der Wölfin, die die zwei Zwillinge Romulo und Remo säugt, nach der typischen römischen Symbolik abgebildet. Der Brunnen verziert den ganzen Platz und kühlt die heißen Sommertage ab.